Salsa, willkommen, es ist ein neuer. Oh fuck, ich habe die scheiß Socken vergessen. Warte, ich das Cola leck und Gott anmoderieren. Salsa, willkommen, es ist ein neues Video. Heute spielen wir Spaß mit Flaggen! Heute mit Freddy, Kinchi, Toni und Tommy. Hey! Hey! Und wir kennen die Regeln für Spaß mit Flaggen. Und weil wir nicht gerade hier warten bis morgen und fangen geht mit der ersten Flagge euch an. Seht ihr alles überall? Frage doch. Ja, gut. So, seht ihr's? Ja. Gut. Was ist das für eine Flagge? Den ich sicher im Rainbow muss mal so gesehen. Sieht einfach aus wie so ein faschistisches Symbol. Ja. Ah! Zum Glück kann ich über das Land mal ein Vortrag machen. Oh. Cheater. Freddy, du, ich brauche Antwort. Ja, keine Ahnung. Scheiße. Ja. Ich weiß nicht, wie man schreibt. Das ist nicht so schwarz zum Schreiben. Ah, da bin ich komplett. Haben alle eingeloggt? Ja. Ah nein, da kommt noch sowas. Was, da kommt noch Haben sowas? alle eingeloggt? Stimmt's nicht? Ja. Sind alle zufrieden? Ja. Nein. Also ich glaube nicht, wo alle zufrieden sind, aber haben alle eine Antwort. Ja. Gut. Fred hat Aserbaidschan. Nein. Switch hat Guinea-Bissau. Nein. Bissau. Da nicht Marokko. Ja. Ah ja. Doch mit Arabien. Das ist Und die Antwort ist Marokko. Ja, moin. Mann. Toni hat hier einen Punkt geholt. Let's go. Stark, stark. Ich habe es schön bekannt vorgekommen, aber ich weiß nicht gewusst, welches Land jetzt. Irgendetwas da unten aber. Ja. So. Fragezeichen. Wie viele Streifen, rot und weiß, hat die Flagge von der USA? Insgesamt bei von beiden, also ja. Wie viele Streifen, rot und weiß, hat die Flagge von der USA? Mit welcher Farbe fängt es von oben an? Du bist einfach total. Ja, aber damit kann man ausrechnen, ob es eine gerade oder ungerade Zahl ist, aber ja. So, warte, Ruhe. Wenn es mit der gleichen Farbe anfängt und mit der gleichen aufhört, weißt du, dass es ungerade ist. Das ist gerade jetzt nur der von, ich Spielmacher von Fergie, wenn Stimmen noch singen. Freddy, komm jetzt! Ja, warte. Alle, das was ist er du? Ich kann mir überlegen. Ja, Google, ja. Nein! Ja, sag was so. Ich find's schön, dass hier jeder etwas anderes hat. Fred hat 18, Swinch hat 14, Stani hat 12 und Stomi hat 13. Die USA hat 13 Streifen. Was? Ja! Ist das Damit hier grösser einen oder Punkt roter? geholt. 13, schau, ungerade Zahl, weil oben und unten beides mal mit rot ist. Ja, voll. Der hätte jetzt Wow. tendenziert auf entweder er hätte der 15 oder 13 genommen. Das war gar nicht gefragt. So, kommen wir zur nächsten Frage. Nächste Flagge. Wie viele Einwohner hat diese Flagge? Was ist denn los? Boah. Ursprünglich hatte ich fragen, wer ist der Staatsoberhaupt von dem Land? Habe ich gedacht, das sei zu schwierig. Hätte keine Ahnung gehabt. Maduro 2 oder so. Alter. Scheiße. Checkst du das, wenn ich das meine, bitte? Ja, ich check das, glaube ich. Gut. Und alle eingeloggt? Jetzt. Gut. Das Freddy hat 30 Millionen. Das Vinci hat 120 Millionen. Das Don hat 195,5 Millionen. Scheiße. Das Tom mit 35 Millionen. Und die Antwort ist, Stand 2018, 209,5 Millionen. Ja. Das Dani wieder einen Punkt geholt. Ist das wieder so ein Rand von Dani? So. Nächste Flagge. Und ich glaube, also einer wird es wahrscheinlich wissen, das ist schwer sagen. Wie viele Bundesländer hat dieses Land? Oh, warte. Dann müssen wir jetzt nachdenken. Also. Das haben wir. Also Kantone. Ja. Ist es das? Erwartest du jetzt eine Antwort von mir? Nein. Was war jetzt das schon wieder gewesen? Ich weiß nicht, ob es so viel sind gewesen oder so viel. Ich bleibe jetzt einfach mit dem Stein halt. Ich jetzt einfach das. Ich weiß es nicht, genau. Ich habe mal nachgezählt. Jetzt. Ah, warte, ich kann noch... 50. Warte, ich kann eins Ja, ich... Ja. Nein, warte! Oh. Ja, was jetzt? Ich habe noch was zu sehen, F11 gedrückt. Gut, Fred hat 15, das Finch hat 15, das Don hat 18 und das Tom hat immer noch 4. Was? Scheiße. Ja, Gut. okay, das war super. Das Land hat 16 Bundesländer. Ja, fast. Und ja, was mache ich? Ja, yeah. Das Fred und Finch sind gleich noch. bei dem Punkt. Oh. Aber ich glaube, das ist eher eine Frage, die man nicht schätzen sollte. Dann sollte es ich fast lieber verkommen, weil der wenigstens wie einen Heimvorteil hat. Was? Ich Also habe kommt das keiner nie Punkt. gelernt. Ich habe mir das wenn selber im Kopf. Ich bin ja nie da zur Schule gegangen. Der Moderator hat Einfach gesprochen. Keinen Punkt, ich habe mit dem Notar geredet. Okay. So, nächste Flagge. Hallo, weiter! Was für Farbe hat die Flagge von Thailand? Oh. Nur die Farbe. Ja, Nicht, also nicht die Anzahl und solches, nur ich Farbe. weiß nicht mal, wie die Flagge aussieht. Oh, das weisst du. Nein. Also wenn ich sie sehe, ja, vielleicht, aber so zum Kopf. Easy. Jetzt wollte ich etwas Fieses sagen, aber sage ich nicht. Kein Vorteil, Mann. Because Asian, man! Jetzt kannst du gerade alle Asian-Witze reinfatzen. Ctrl V. Ist jetzt gut? Gut. Fred hat blau, rot, weiß. Vinci hat rot, gelb, weiß. Da nicht rot, blau, weiß. Und da mit blau, weiß, rot, schwarz. Und das könnt ihr gerade selber überprüfen. Ja, scheiße. Ja. Es ist blau, weiß und rot. Dann ist Freddy und Sony im Punkt geholt. Let's go. Es steht momentan Dani 3 Punkte, Domi 1 Punkt, Freddy 1 Punkt. Vinci 0. Gehen wir weiter. Was ist die Hauptstadt von dieser Flagge? Nein, blau, rot, weiß ist nicht. Nein. Rot, weiß. Ich sehe viele leere Antworten. Ja. Ja, ich bin überlegen. Ich bin nicht sicher, ob das überhaupt die Flagge ist, die ich denke. Ich bin gerade leid lost. Ich glaube, irgendetwas verwirrt mich an dem Bild, aber... Doch. Das ist irgendwie so komisch. Das kann irgendwie nicht sein. Ah, Mr. Burner habe ich das gehabt. Jetzt kommt es wieder. Warte. Das ist logisch. Jetzt fällt noch das Tane. Merci, Mr. Burner. Ich wollte gerne eine Antwort haben. Also ich tendiere zwischen dem hier und dem hier, aber ich nehme das. Aber wenn das erste richtig war, würde das zweite nicht gehen. Gut. Das Freddy hat Sofia, das Vinci hat Rom, da nicht Sofia und somit Budapest. Und Stopp, die Hauptstadt stopp. von dieser Flagge, was stopp? Du hast Rom. Ich hab irgendetwas. Das sieht doch so aus nicht. Nein. Die Hauptstadt von dieser Flagge ist Sofia. Ja. Fuck. Let's go. Fred hat jetzt da nicht wieder Punkt geholt. Thank you, Mr. Ah nein, ja doch, das kann ich sagen, Mr. Werner. Oder? Ja, Okay. gut. Nächste Flagge. Wie viele Inseln hat diese Flagge? Ach du Scheiße, Alter, wird mir komplett hops ne? Ja, das ist nicht Wie viele Inseln hat diese Das ist Flagge? ja nicht die Schweiz, Vincent, gell? Alter! Darum Mit du lachst, aber Gross- nachher hat Deutschland 43 Bundesländer oder was? 47, da. Ah, 47, sorry. Hitler. Ach, keine Uiuiui. Haben die viel oder haben die wenig? Das ist noch nicht. Die haben Würe will, hab ich Ja, gemeint. aber Viel. Also ja, viel. Ja, aber Na dann. Insel, ich kann nicht schon. Ja gut, was zahlt. Ja. Keine Ahnung. Ja, das ist jetzt so eine Schatzfrage einfach. Das ist jetzt eine Schätzfrage, ihr müsst nicht genau. Sonst gibt's da keinen Gewinner, das Aber kann ich klassisch. Warte, ich brauche aber die genau richtige Zahl. So. Genau, Du nein, machst Komma 5 oder? genau so. Ja genau, es gibt einfach eine halbe Insel, komm auf. Ja, gibt's auch eine halbe Insel. Das ist Gut. Halbinsel. Es sind Ja, alle schon. eingeloggt. Egal, Freddy, ich will nicht die Zahl sagen. Das macht der Xus, gell? 187. Also, für die andere 187. Switch hat 295 Stani. viel. 2693,5 Ja, die halbe Insel. Insel. und Domi hat 52. Und die Antwort ist 142 Inseln. Und 187 hat gewonnen. Also, Let's go. Freddy hat einen Punkt geholt. 187. Das sind Die recht beste wenige Zahl. Inseln für Kanada, nicht? Also es gibt eine Liste in Wikipedia, wie alle Inseln heißen. Ich gehe zum Beispiel, ich bin. Ja. Okay, Margarita, und alles, was gesagt. Ja. Da ich dem zurück, was ich vorher gesagt habe. Was hast du vorher gesagt? Nix. Gut, in welchem Jahr hat dieses Land die Unabhängigkeit verkommen? Ja. Ich lasse als Schätzfrage gelten. Also der, der näher dran ist. Ach, keine Ahnung. Wie sieht man das? Ach, Ja. Ist doch auch nicht falsch, ne? Weißt du was? 1921. Ich sage jetzt mal Schad, das Fred hat 1969, 1969, somit 1969 und da nicht 19... Und da nicht leider 1921. was ist das für ein Zufall? Nein! Und die Antwort ist 1960. Drei Gewinner! Ja! Also gibt es eigentlich drei Gewinner. Endlich ein Punkt. Ja, der einen Punkt bekommen. Also, der Zwischenstand ist gerade momentan. Es stehen nicht 4 Punkte, so mit 2 Punkten sind jetzt 4 Punkte. Und es wünscht 1 Punkt. Für Ehre. Also, Stabil. Aber weiter. Dann Frage, was ist Wer- das für ein Vlog gewesen? Ich weiß es gerade nicht mehr. Ghana, glaube ich. Nein, Ghana sieht anders aus. Ghana hat Oder, einen nein, das ist Togo. Das ist Togo Ah. im Fall. Ah. Das ist Togo. Ehemalige deutsche Kolonie, glaube ich sogar. Wer ist der Präsident von dieser Flagge? Also, das habe ich jetzt geschenkt. Das ist richtig geschenkt. Ja, nein. Da, der, wie heißt der? Mal. Ja, ich weiß. Also brauchst du den ganzen Namen oder nicht? Langt dir das? Das ist der ganze Name. Ja, das langt mir. Der Der Nachname Nachname langt auch. langt mir euch. Der Nachname langt mir euch. Ich kann euch beides aufschreiben, wenn das Ja, will. bitte. Ich kann euch flexen. Ja, gib mir, bitte. Ja, Keine ja. Ahnung. Ich nehme was, der was zukommt. Ja, gut. Das schreibe ich so. Zwei. Irgend so etwas, bin ich sicher. Ich kann neu sprechen, Freddy? wenn du willst. Ich weiß es nicht. Ich weiß es auch nicht. Er will nichts sagen. Nein. Sag Jetzt Donald redet Trump. nichts. Vinci hat Emmanuel Macron. Klasse Vincent. Stan hat Emmanuel Macron. Also mit einem Arm. Geld Und und nicht! Stomi Zwei. Stomi, also es war mit zwei Worten. Ha! Stomi hat Marconi. Marconi. Ja, Das können wir nicht Ja, ich erzählen. Das lebe ich dazu. Und der Staatsoberhaupt, der Präsident von dieser Flagge ist Emmanuel Macron. Also hat Stan jetzt einen Punkt geholt. Let's go. Hui. Aber das da nicht nur mit einem Arm, das ist falsch. Alter, wer gesagt nur Nachname langt oder Schnauze? Gut, kommen wir zur letzten Flagge. Und natürlich, Ja, Mann. natürlich. Wie viel Fliss hat diese Flagge? Hättische Flocke. Also, Fliss. Das heisst nicht Bachje, nicht der Kelchbach, das zählt nicht. Als Fluss. Das klar Das ist ist. ein Fluss. Die Fliss münden in ein Zählt das nicht? Meer. Aha, wie viel mehr münden? Oh, Aha. einfach Fliss, Ja, Fliss. ich Ich habe Sorry. Liste gefunden mit so viel Fliss von dieser Flagge. Ja, das ist der Pedro. ich doch nicht. Ich glaube, es ist Kanada. Nein. Pedro, was ist das für ein Land? Nein, das ist gar kein Land, das ist doch, wie heißt das? Erste Hilfe. Kann fragen. Wenn jetzt ein Fluss in den Hauptfluss, der im Meer mündet, einfließt, zählt der euch als Einzelfluss oder ist das, der zählt er gar nicht? Weißt du, was ich meine? Nochmal. Ein Also ein Beispiel Fluss, Fischbach, der in einen Fluss Fischbach. mündet, oder was? Beispiel ist, Fischbach ist kein Fluss. Ah, das ist ein Bach hier. Ein großer Bach könnte man dem. Also ein Fluss war jetzt zum Beispiel die Rhone. Ja, wirklich ein größerer, wo wirklich. Ja. Haben alle eingeladen? Yes. Andere Frage. Ja. Schätzfrage oder eine genaue Frage? ja, das stimmt. Das ist eine Schätzfrage. Okay. Jetzt Freddy hat 4, Swinch hat 8, Stan hat 14 und Kann ich meine Frage Tobi löschen? hat 182. Was? Ich will mal, dass du bei dir alle aufzählst. Es ist gar nicht mehr. So, diese Flagge hat genau 16 Fliss. Und hier hat Stani einen Punkt geholt und ist mit 6 Punkten Gewinner von Spaß mit Flaggen! Okay. Woo! Wird jetzt da nicht langweilig. Wenn ihr mehr von diesen Videos alle gesehen, wo die Stani gewinnt, Abonniert den Kanal. China Chan. Dann klickt auf Abonnieren, vergesst nicht die Glocke, smash dabei Like-Button. Und ich sage, Ja, es sollte Sonntag. gehen. Peace out. Tschüss. Alter. Das ist geil, Alter. Das kommt alles ins Outro, gell? Let's go.